Darfst du? Ich hab grad. Ach so. Servus, Grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Fall Guys. Mit dem Wippen, Mandu. Hi. Denn auf dem Wippen muss man dippen. Dippen auf dem Wippen. Sie haben aber Vorstellungen vom Leben. Auf dem Wippen. Da ist jetzt aber wirklich wichtig, dass du im ersten Schwung dabei bist. Im ersten Schwung? Ja, das fuchst du stark. Mindestens. Okay, ich bin vorne dabei. Ist schon mal nicht schlecht. Ich bin ein nützliches Vögelchen. Mir hat ein Vögelchen gezwitschert, dass ich ein Vögelchen bin. Boah, ich bin dabei. Geil. Oh ja. Ja, push me to the limit. Push me to the limit. Jeff, Jeff, warum springt der nur auf den Rand auf? Tires are gone. Es ist mir scheiß wurscht, was mit deinen Tires ist. Tires are gone. Ja, bin weiter. Bin in der letzten. Ja, in der letzten jetzt. Oh, da ist ein watschelndes Entchen. Mein Entchen? Ich renn einfach deinem Weg nach. Der scheint gut zu sein. Oh, scheiße. Ja, der ist wirklich gut. Ich bin dagegen gesprungen. Da kann man Dritter werden. Fuck, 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 ja! Fuck, fuck. Ich bin dagegen gesprungen. Oh Mann, du. Go, Mandu, go, Mandu, go, Mandu, go, Mandu, go, Mandu. Ich probier's. Geh noch da um, dann geh ich da um. Supi. Hallo? Könnt ihr mal angehen? Okay. Angehen? Könnt ihr mal angehen? Was? Boah, Dschungeljump! Dschungeljump! Jump, jump, jump. Komm, Mandu, wir hüpfen gemeinsam. Nein. Nein, bitte nicht. Da fühl ich mich ein bissel bedrängt gehen. Ja, geh, stell dich halt nicht so an. Bist ja sonst auch nicht so tadelig. Dödelig und der Tadert. Ja, aber du bist ja total der Tadert. Total der Tadert, von hinten bis vorn. Erste Reihe, nice. Alles der Bert. Erste Reihe. Hui. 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 Hab schon, hui. Es hat jetzt ja nicht so hingehaut, da bin ich runtergeschubst worden. Das find ich nicht so nice. Ja. Müssen wir wieder nochmal extra Runden dran. Au, jetzt ist er zusammengefallen. Hallo, Mann. Ui, Purzelbäumli! Wieder rauf. Hoppa. Upsi. Mandu hat mich geblockiert. Oh, Entschuldigung, es tut mir leid. Mandu hat die Blockers gemacht. Ei. Mandu, ich kontrolliere dich mit meiner Energie. Ei, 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 ei. Da seh ich schlecht aus. Na, Schmarrn, schaffen wir schon. Ja, das tust du wirklich. Was? Was? Was hat er denn für eine Farbe? Weiß ich nicht. Blau. Gelb. Ah, blau. Ah! Hey, ich möcht so einen Huben. Ich möcht ein wenig malern. Ich möcht ein wenig malern. Ey. Mei, han die blöd. Und er kennt den Trick mit links, rechts woggeln noch nicht. Warum ist der Blaue so blöd? Warum? Der nimmt mir mein Ding weg. Mandu, der Blaue. Ja, da kommt einer, der wo mir dezent am Sack geht. Es is mir wurscht. Die übrigen Gelben gängen mir dezent am Sack. Blödsack! Mir haben die Gelben nix Besseres zum tun, wie mich zum Verfolgen. Die können noch gar net so viel malern wie da. Ja, geh mir net am Piss! Wir haben mehr, wir haben mehr, wir haben mehr. Das kann's jetzt aber im Sekundenbruchteil ändern. Aktuell schon, ja. Lass mich mal in Ruhe. Na komm, ein paar sammeln. Jawohl, jawohl. Jawohl, da is nix hin, da brennt nix an. Sehr schön. Willkommen zu den Reifenlegenden. Manuel, das wird cool. Ja, aber Mando, wieso wird das cool? Weil wir müssen uns anstrengen, damit wir das irgendwie schaffen. Super. Und nur in der Mitte, was wird's denn jetzt? Ich hab Chancen. Auf den Gütern. Ja, den ersten natürlich net gekriegt, weil ich bin ja dumm. Ich bin ja der Mando. Ich bin auch dumm. Ja, freilich kriegst du. Boah, Alter. Ich stell mich grad so blöd. So brunzbiesel dumm. Ich hab drei. Ich hab null. Ich hab einen. Ja, vier. Ja, fünf. Alter. Ja, sechs. Boah. Nein, du, geh woanders hin, geh woanders hin. Mach normale, mach normale, mach normale. Das wird nix. Den kannst du allerdings kriegen. Wart, lass dir Zeit. Yes! Ja! Ah, ein Tier! Um was geht's? Let's go. Finale. Sehr geehrte Damen und Herren, herzlich willkommen zum Berglauf. Oh Gott. Bergspitze. Willkommen zur Bergspitze. Wir werden die Spitze dieses Berges erklimmen gemeinsam. Let's go. Go, Mando. Go, Mando. Go, Mando. Go, Mando. Fokus. Focus. Action. Now. Ich werd andrängt. Das ist so ein Bullshit. Warum werd ich andrängt? Oder wie? Eher gesagt. Ach, Scheiße, ich bin zusammengefahren worden. Von der Kugel. Ja, mei, oh, bin ich Na! doof. Was ist denn jetzt da los? Hallo? Ich darf gern aussteigen aus dem Karussell. Ja, okay, alles klar. Ja gut, Leute, das war's mal wieder mit einer Folge von Fucky Guys mit Mando. Wieder mal kein Win. Schade, Schokolade. Aber das hilft nicht. Ich wünsche euch eine wunderschöne Restwoche. Bis dahin. Arrivederci. Und ciao. Tschüssikowski. Küsschen geht raus.